Die richtige Kaminpflege und der richtige Abbrand. Darum soll es heute gehen, damit es in Ihren vier Wänden schön gemütlich wird. Ein Problem, das viele Kaminbesitzer kennen, ist, dass es nach dem Anzünden raucht. Der meiste Fehler liegt wirklich daran, indem ich unten rein einfach meinen Anzünder stopfe, die anzünde. Dann habe ich noch viel Papier mit dabei. Papier hat einen sehr schlechten Brennwert, einen sehr hohen Ascheanteil. Heißt, da qualmt es einmal. Dann geht es weiter, wenn ich an die Weihnachtszeit denke. Ne? Man hat einen Christbaum daheim, man nimmt das Reisig, schmeißt es in den Ofen rein, dann knistert es und die Flamme kommt mal kurz hoch. Ja, hoher Energiewert, aber danach viel Asche da, raucht es genauso. Und wenn das Holz zu nass ist, dann raucht es genauso. Dementsprechend sollte es unbedingt trocken gelagert werden. Am besten im Keller oder in der Garage. Das Feuermachen im Kamin, genauer gesagt der Verbrennungsvorgang von Holz zu Asche, wird als Abbrand bezeichnet. Die erste Phase ist einfach das Anzündholz, die Holzspechteles, dass sie abgebrannt werden, dass mein Schornstein, dass meine Verrohung soweit heiß ist, unter Druck da ist. Dann geht es weiter in die zweite Phase, wenn die abgebrannt sind, einfach das dickere Holz. Ist dann dafür mein Kamin, dass der schön Energie aufbaut, dass er schön warm wird, dass auch die Wärme dann schön nach außen geht. Und die dritte Phase ist dann das, wenn alles soweit abgebrannt ist und ich eine schöne Glutbildung habe. Weil dann ist es mein Zeichen, Türe auf, dann stinkt es auch nicht mehr raus, kommt auch kein Rauch mehr raus, weil alles abgebrannt ist. Ich lege dann nochmal Holz nach und dann kann ich ganz normal wie gewohnt weiterheizen, ohne groß Rauchbildung oder sonstiges zu haben. Aber wie genau bereitet man jetzt alles zum Anzünden vor? Sie brauchen Holzscheite, klein gespaltenes Anzündholz und Holzanzünder. Weiße Grillanzünder und Zeitungspapier sind nicht sonderlich geeignet. Unten in den Ofen werden dann 2 größere Balken gelegt. Ob jetzt so längs oder waagrecht ist eigentlich wurscht. Dann Kaminofen, nehme ich dann am besten 2 so gespaltene. Die lege ich dann einmal hier oben drauf und bilde dann hier meine kleine Brandmulde. So, mein Holzanzünder, den lege ich dann einmal hier rein. So, beziehungsweise dann meine Glutnester. Ich gebe es jetzt einfach auch noch mal rein, dass man es einfach besser sieht, wie es dann aussehen sollte. So. Danach nehme ich jetzt hier mein Spachtelholz und baue so eine Art Mikado-Turm drumherum. Heißt hier um meine Anzünder so einen kleinen Turm herum zu bauen. Zwei Drittel vom Ofen sollten mit Holz voll sein, 1/3 frei. So vermeiden wir Rauchentwicklung und haben einen schönen Abbrand nach oben. Ab März steht dann die Wartung nach der ersten Heizperiode an. Dazu zählt das Auskehren, das Herausnehmen der Schamottsteine und das Saubermachen des Rohrs. Bis das ansteht, können Sie in den nächsten Monaten aber erstmal das Feuer und die wohlige Wärme voll genießen. Du willst dein Zuhause schöner machen, dann bist du bei uns genau richtig. Hier gibt es jede Woche die neuesten Videos und am besten abonnierst du gleich hier unten unseren Kanal.